Liebe Schwestern und Brüder, zu viel Regen oder zu wenig? Zu viel Sonne oder zu wenig? Schädlingsbefall. Landwirte wissen um diverse Bedrohungen für die Aussaat. Ganz zu schweigen von den Risiken des Marktes. Den Landwirten bleibt aber nichts anderes übrig. Sie müssen säen, wenn die Zeit dafür gekommen ist. Sie haben nicht nur die Notwendigkeit, dass etwas wachsen kann, sie müssen ja auch davon leben. Sie haben daneben auch das Risiko. Wird etwas wachsen? Wie wird es werden? Wird etwas zu ernten sein? Der Blick auf die vergangenen Jahre hat gezeigt, diese Sorgen, diese Ängste sind durchaus berechtigt. Jesus lässt uns das Potenzial von Gottes Reich sehen. Das Gottesreich braucht auch Risiko, braucht auch Mut, hat Notwendigkeit in sich. Das Reich Gottes ist nicht einfach nur eine unbestimmte Größe, sondern das Reich Gottes, es ist da, mit Jesus angebrochen, damit es wächst, damit es gute Frucht bringt. Und zwar in uns, in unserer Welt, in unserem Leben, aber vor allem auch durch uns. Mögen wir genauso wie Landwirte es haben müssen, mögen wir alle Mut haben, mögen wir Risiko wagen für das Reich Gottes. Herr Jesus Christus, du bist gekommen, um uns vom Reich Gottes zu erzählen. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist gekommen, um uns die Liebe Gottes zu bringen. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du bist gekommen, um uns zur Vollendung im Reich Gottes und in seiner Liebe zu führen. Herr, erbarme dich unser. Lasst uns beten. Heiliger Gott, du bist unsagbar größer, als wir Menschen begreifen. Du wohnst in unzugänglichem Licht und doch bist du uns nahe. Wir bitten dich, gib, dass wir heute mit Ehrfurcht vor dir stehen und froh werden in deiner Nähe. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Hebräerbrief. Brüder, erinnert euch an die früheren Tage, als ihr nach eurer Erleuchtung manchen harten Leidenskampf bestanden habt. Ihr seid vor aller Welt beschimpft und gequält worden, oder ihr seid mitbetroffen gewesen vom Geschick derer, denen es so erging. Denn ihr habt mit den Gefangenen gelitten und auch den Raub eures Vermögens freudig hingenommen, da ihr wusstet, dass ihr einen besseren Besitz habt, der euch bleibt. Werft also eure Zuversicht nicht weg, die großen Lohn mit sich bringt. Was ihr braucht, ist Ausdauer, damit ihr den Willen Gottes erfüllen könnt und so das verheißene Gut erlangt. Denn nur noch eine kurze Zeit, dann wird der kommen, der kommen soll, und er bleibt nicht aus. Mein Gerechter aber wird durch den Glauben leben. Doch
wenn er zurückweicht, habt ihr kein Gefallen an ihm. Wir aber gehören nicht zu denen, die zurückweichen und verloren gehen, sondern zu denen, die glauben und das Leben gewinnen. Wort des lebendigen Gottes. Amen. Sei gepriesen, Vater, Herr des Himmels und der Erde. Du hast die Geheimnisse des Reiches Unmündigen offenbart. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus: Mit dem Reich Gottes ist es so, wie wenn ein Mann Samen auf seinen Acker sät. Dann schläft er und steht wieder auf. Es wird Nacht und es wird Tag. Der Samen keimt und wächst und der Mann weiß nicht wie. Die Erde bringt von selbst ihre Frucht, zuerst den Halm, dann die Ähre, dann das volle Korn in der Ähre. Sobald aber die Frucht reif ist, legt er die Sichel an, denn die Zeit der Ernte ist da. Und Jesus sprach: Womit sollen wir das Reich Gottes vergleichen? Mit welchem Gleichnis sollen wir es beschreiben? Es gleicht einem Senfkorn. Dieses ist das kleinste von allen Samenkörnern, die man in die Erde sät. Ist es aber gesät, dann geht es auf und wird größer als alle anderen Gewächse und treibt große Zweige, sodass in seinem Schatten die Vögel des Himmels nisten können. Durch viele solcher Gleichnisse verkündete Jesus ihnen das Wort, so wie sie es aufnehmen konnten. Er redete nur in Gleichnissen zu ihnen, seinen Jüngern aber erklärte er alles, wenn er mit ihnen allein war. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Kommen wir zu Gott, unserem Vater, und rufen wir zu ihm in unseren Bitten und Anliegen. Wir bitten für alle, die in der Kirche besondere Verantwortung und Vollmacht haben. Hilf ihnen, das Wachstum deines Reiches zu erkennen und es mit Weitsicht, Geduld und Freude zu begleiten. Wir bitten dich. Wir bitten für die Kinder und Jugendlichen in unseren Gemeinden. Sende ihnen Menschen, die glauben
Hoffnung und Liebe in ihnen fördern. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für die Menschen, die in der Landwirtschaft unsere Grundversorgung sichern. Lass sie Anerkennung erfahren und ermutige sie in ihrem Dienst. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für alle Menschen, die wegen ihres Glaubens an dich verfolgt werden. Bewahre sie vor Verzweiflung und rette sie. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für unsere lieben Verstorbenen. Nimm das Gute, gerade auch das Unscheinbare, das sie getan haben und wo wir womöglich übersehen haben, als gute Ernte an. Wir bitten dich, erhöre uns. In einem Augenblick der Stille beten wir auch in unseren ganz persönlichen Anliegen, in den Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich. Erhöre uns. Die unterschiedlichsten Anliegen und Bitten haben wir, guter Gott, auf dem Herzen. Und wir kommen zu dir voll Vertrauen und bitten dich, höre und erhöre uns und unsere Bitten durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Lasst uns beten. Herr unser Gott, Jesus Christus, dein Sohn, hat uns versprochen, er werde in unserer Mitte sein, wann immer wir uns in seinem Namen versammeln. Er selber erfüllt das Lobgebet, das wir über Brot und Wein sagen, mit seiner Hingabe und Liebe, damit dir gegeben werde, was dir gebührt, heiliger Gott, Ehre, Macht und Herrlichkeit. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr eure Herzen? Ja, sie Herr. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Wir danken dir, Vater, Herr des Himmels und der Erde, und preisen dich für unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn, dein Wort, hast du die Welt geschaffen und lenkst sie in deiner Weise. Ihn, deinen
menschgewordenen Sohn hast du uns zum Mittler gegeben. Er hat deine Botschaft verkündet und uns gerufen, ihm im Glauben zu folgen. Er hat uns erlöst durch sein Kreuz und mit deinem Geist besiegelt. Er ist der Weg, auf diesem Weg gelangen wir zu dir. Er ist die Wahrheit, sie allein macht uns frei. Er ist das Leben und erfüllt uns mit Freude. Durch ihn führst du deine Töchter und Söhne zusammen zu einer einzigen Familie. Darum rühmen wir jetzt in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. So nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil.
Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakonen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Anneliese Greil an ihren verstorbenen Ehemann und mit seinen Cousinen und Cousins an den verstorbenen Josef Rogel. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, dass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Jesus vergleicht das Reich Gottes mit einem Senfkorn. Winzig klein, entwickelt es sich zu etwas ganz Großem. Wenn wir das Vaterunser beten, dann bitten wir um das Kommen und Wirklichkeit werden eben dieses Reiches Gottes, das ganz klein beginnt. Wir haben es vor wenigen Wochen erst gefeiert, im Stall von Bethlehem. Das aber ganz groß wird, etwas Besonderes geworden ist im Laufe der Jahre, der Jahrhunderte, bis herein in unsere Zeit. Beten wir ganz bewusst, voll Vertrauen, dass dieses Reich Gottes immer mehr und immer deutlicher Wirklichkeit wird in unserem Leben, in unserer Welt. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geiste.
schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Gott, dein Reich ist mit Jesus Christus, deinem Sohn, angebrochen. Es ist das Reich der Gerechtigkeit, der Liebe, des Lichtes und des Friedens. Wir bitten dich, lass dieses Reich in uns und durch uns, in unserer Welt und in unserem Leben immer mehr Wirklichkeit werden. Durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Es segnet, behütet und begleitet euch Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geben, ihr seid gesendet, Botinnen und Boten für Gottes Reich in unserer Zeit und Welt zu sein. Dank sei Gott.